dass er direkt rennt aahhhh also was denn das jetzt pixelhaftes varro rein da in da hallo du hast noch ein Diskenet, ich habe noch zwei ja juck mich nicht da ist er ja, weißt du? er ist voll dir, ach du kacke voll dir wie crazy ja, dann mach ich 3-1, ne? uff, ja ok hätten dir, äh, Eisenschlatter ist doch safe gegen wen? Läuse, flawless ihn wieder Geh rauf Okay, ich geh drauf Gegen das S-Tier Geh einfach so, bei uns Geh einfach gleich rein, okay 3, 2, 1, go, good luck So, ich geh nach dem S-Tier Yes, der feiert, jetzt geh rein Der macht so viel damage Oh Gott Ich hab noch einen Wasseralmer, wie jetzt? Ich hab noch einen Wasseralmer Ich? Nee, nee, nee Verlaubt Der macht mir 3 Wieso plötzlich der rein, WTF? Was ist denn dein Problem? Es ist schwer, dass er gekickt wird Der Flame Ja, Bruder, sorry Nö Ich schackst du alles weg, ne? Nee, ich bauch's mit mir, ist tot Ich hab jetzt schon 3 Gaps verloren Ich hab kein Wasser Ich hab 7 noch Hallo Komm zu mir Nein, ich hab auch kein Wasser Nice, schön Ich hab schon auch rumgelogen Eigentlich mag ich nicht WTF, ist denn das von der Akte? WTF? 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 Der kann euch halt trotzdem töten Natürlich, der macht 3 AP und ich hab kein Wasser mehr Ist nicht so schlau Die hat Mainfire und Flammer Ja, wo? Weiß ich nicht, wir müssen schon was finden Ich brauche es wenn wir jetzt weg Dude, Iceberg, wir haben gerade Leto-Runde Boah Oh fuck, ich hab ja eine Folge Hey, der rennt Der rennt Mal, mal, ich hab schon mal hier Wasser, ne? Ja, ich auch, warte kurz Ich hab mir lieber zwei Wasser überlebt Ich glaub das gegangen in der Zeit Er hat uns gefällt Ah, er steht hinter mir Er hat nicht Mainfire, er hat nicht Mainfire Er hat noch ein Eisenschwerthilfe Ich hab nur noch 5 Gaps, der hat ne so viel Damage Ich hab noch 7 Der Liga doch die Detox runter, schade Der Gap aber Ja, ich glaub der ist voll P2 oder so Wer man den aber auch der Stoff Das hat noch 14 Sekunden, der will uns kicken Ja, egal, der soll uns nicht kicken, der soll uns ficken Pass auf, ich seh schon, komm, die Kickrange ist irgendwie die 10 Blöcke Und dann bist du weg Bro, er regt gegen alles an, ich hab keine Chance Gegen Daytomtom Also ich muss fooden, ich muss fooden Aufpassen, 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 aufpassen Ich geb Obwohl, ne, ich geb doch nicht Ich foode 50 Blöcke, nein Doch, jetzt foode ich 50 Blöcke ist noch genug Deine Pearl war ein bisschen dumm Ja, aber ich wollte nicht, dass er am Anfang instant wegrennt Weil ich hab ihm einen Hit gegeben, als er feier hat Und dann Der hat flame, fire und ist full, die Digger Da mach ich keinen one-on-one, sorry Der kann jetzt so crazy Digger, der macht den zwei Herzen mit einem Baushop Ah, ah, ah Ich bin tot Ah, ich hab ihn nur Combo gegeben Lauf, du biest, du esst hier Ich muss gap'n Hab doch gesagt, mir account los Was Hallo Hallo Hi Wie viel Gaps hast du noch? Äh, fünf Gib mal einen, ich hab drei Junge Ja Egal, warte Geh grad schwer Der fokust mich komplett, hallo Tot Ich bin stuck, ich bin stuck Wie fährst du noch? Ich hab' gefühlt, du hast wohl P3 oder so der Typ Ja Ich hab' noch vier jetzt Ich hab' noch zwei Ich hab' noch zwei Und kein Wasser mehr Oh, ist ja da geschehen, mir ist nicht voll iron Ey Er hat den Staff von seinem Maid an sich Ah, lauf, lauf, ich bin gleich gekickt Nein Komm her Er hat den Staff von seinem Maid bekommen, der Digger Scherz kann man die Kugel-Kränge mit hin Oh Ich hab' noch Einfach einfach ohne den Stoff Doch nicht Ich bin tot, ich bin tot, ich bin tot, ich bin tot Ich bin tot Ich hab' noch ein paar Jahre Mein was, ah nein Was soll ich weg Ich hab' nur noch ein Gap Verfiss ich Also, die Gäste tot Ja, ich bin, ich bin jetzt auch auf Ich hab' ich muss schenken Ich hab' noch ne, die letzten Schenken noch nicht gleich Ich bin tot Warte Ich hab' auch hier, Bauspamp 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 die Bildsch, ich bin auch vier Kein Wasser mehr Ja, gib mir, ich krieg' viel mehr Damage als du glaub' ich Ja, frisst ihn einfach gleich Deliktierte Friss ihn Friss ihn instant Ja, mach' ich Pass auf, jetzt muss man da drin Oh scheiße, schnell aus Eis Scheiß, scheiß auf das Wasser und main feier und erwarteten hat das vermutlich v3 er machte pro hit beim schwert und beim bogen zwei herzen was erwartet der typ von mir ich bin nicht jesus doch für mich schon er hat irgendwas reingeholt ich glaube der hat keinen gegessen mehr wir können das gewinnen ich wurde aber meine er hat genau in dem Moment gegabt er hat er gefordert normal aber dann war es nur Pockchop ja ich bin auch Leute war ab der Ersatz Eisenarmor Prozent erhält also hat er das ist ja so fast dauernd hat er aber ja schade ja ich glaube es wird prägen ja ja es ist es ist es in den befest uns das selbe ist es so zu den Locken ja wo bist du dann über dir ah nice der kommt vielleicht runter so dass ich nicht hinter den er hat noch mal gegabt ne der will gleich hören das Rack Partikel natürlich will er bald hören du bist du bist schon weiter jetzt ja alles gut jetzt drauf einfach drauf aber drauf oh wir fett sind vom er ist auch noch wir schaffen das ich bin tot ich bin tot ich bin tot jetzt ja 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 wie aber oh mein Gott aber wir haben das darf nicht den epischen den epischen nach außen 3 3 3 3 ich war schon geschickt ne fast so viel mehr wie du kannst auch das warum tötet ihr euch jetzt genau er warum weil wir zwei streiks am impf clear und wieso zwei strikes jetzt ist offenbar nicht erlaubt war und äh Läuse will sich jetzt umbringen ja mach die chest ja eine arme wird nur geklärt wenn ich schnell genug bin aber bau sie wenig unter die erde dass sie nicht gefunden ja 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 ein Team ist toll 1000 wo er eine erb ist es ist einstieg ein oder so so weil ich habe noch im Backpack im Steck Prozent die richtigen drei lege ich den ganzen mehr als Bekommel wenn schon der schaut keine Ahnung und so und dann richtig so nach oben Bruder macht ihr doch wenigstens Blöcke aus dem O-Gurt Oh man, bist du uns beleidigt Ich voll schade Blöcke waren alle Sport, Digga Ich spiel jetzt 2 Euro durch Ich spiel jetzt Blöcke und stirb Nee, ich sterb nicht Bei Gott, ich sterb nicht Halt dein Maul, nee, das war es